Nordamerikanische Pfeifenten sind in ihrer Heimat weit verbreitet. Zum Winter ziehen sie nach Süden bis in das nordwestliche Südamerika. Selten sind sie auch Irrgäste in Westeuropa. Zur Nahrungsaufnahme suchen sie Getreidefelder und Wiesen auf oder gründeln im flachen Wasser, tauchen dabei aber nur sehr selten. Um trotzdem an die begehrten Pflanzen aus den tieferen Gewässern zu gelangen, gesellen sie sich zu Tauchenten, warten, bis diese mit den Pflanzen wieder auftauchen und stehlen ihnen die Kost. Im Winterquartier bilden die Enten Paare. Zurück im Brutgebiet baut das Weibchen ihr Nest in der Ufervegetation oder mehrere hundert Meter vom Wasser entfernt. Brot und Aufzucht sind allein ihre Aufgabe.